Der Titus liegt nach und auch die Maria. Bei den neuen Modellen reden, da habe ich ja gestern dich schon gefragt. Es ist ja heutzutage Motorradfahren, klar, man muss es tun. Ich mache auch jedes Jahr Kurventraining, keine Frage. Aber es ist ja schon ein Vielfaches sicherer geworden, Motorrad zu fahren, oder? Und da tut ihr ja als Hersteller letztendlich jede Menge. Ja, klar. Also als Motorradfahrer, derjenige, der das auch mit beobachtet, weiß auch irgendwo, Mensch, wo ist denn die Grenze der Weiterentwicklung? Also für mich war zum Beispiel in diesem Fall wenn wir uns hier verlieren. Deine geht ja schon. Die Masse der Busse wieder, ich mal, wenn ich mir angucke, die durchgeführt.
Machst du so lange? Das ist voll hässlich. Ich mag das nur, wenn das Zu meinem Konto. Die will ich ja. Sag mal, hast du nicht Zeit? Aber ich muss sagen, Aber dann irgendwie Preis, wir stehen ja jeder da. Ich muss in Berlin sehen. Mein Kumpel hat mir mal gesagt, was ich auch mache.
Fährst automatisch lang, ja. Das ist draußen, da war ich. Ja. Hinten, ja. Ah, Manzig. Hätte er noch was gesagt? Die Leute, die Ständer ein. Also nicht dran machen.
Wir können auch gerne woanders hin. Noch jemand drauf? Lass mal den machen. Soll ich den einmal gerade halten? Was braucht? Okay, dann ist gut. Alles gut. So. Das muss nicht billig sein.
schöne Strände. Hattest du auch mal so ein Ding, oder nicht? Oh, jetzt noch ein Kleber hier. Also irgendwie musst du das Ding Aber wenn ich das möchte, gerade für die Damen und Kopf, dann können Sie dann auch die kleinen Zeppelin und die Motorbahn Ja. Seitenständer mit Kabelbinder gesichert. Davon nein. Hey! Spiegel.
dann ist es so, wenn du dieses Teil mal irgendwann umlegst. Also die fällt mal. Du stürzt ja nicht, sondern die fällt. Aus welchen Gründen auch immer. Du landest. Dann ist das hier so, das fand ich auch so faszinierend, du kannst die Teile einzeln wechseln, ganz schnell, das ist alles Plastik. Du kannst aber auch, jetzt kommt das Tolle, weil er steht ja auf Farbe. Die Schwalbe gibt es ja garantiert in verschiedenen Farben. Dann werden wir für dich eine im Harlequin-Style. Sprich mit 1000 Farben. Bitte. So, dann bist du die Carla Kolumna von Rockantenne Hamburg und da steht dir nichts mehr im Wege. Sag ich dir. Diese alten Polos in den 90ern, ne? Genau. Falls ihr die noch kennt. Jedes Bauteil eine andere Farbe, ne? Auf der gesamten Farbpalette. Das ist genau. Darf ich da auch mal drauf sitzen? Ja, dann musst du einfach nochmal trinken. Wir haben sie hier auf der Messermesse mit in Grün, in Grau und dann noch der Winzer in einem schönen Blau. Ja, da fühlt man sich schon mal draufsitzen, wie einer kommt das mit. Bloß habe ich gefragt, wie viel Geschwindigkeit ich mir bei vorderlänglichen 47 km/h kriege jetzt elektronisch ab, je nachdem wie viel. 60 Meter Sprungdistanz hier in der Messehalle Indoor. Hier kommt Tobias Beck. Den ersten Ring, ein angenehmer Hirnklicker. Die Jungs machen sich jetzt warm, machen sich mit der Arme vertraut, müssen sich selber körperlich erstmal warm machen. Hier Tom Gerber, wir sehen die Füße gehen über den Fußrasten, die Jungs Füße in den Schwung, machen sich vertraut mit dem Radius der Flugbahn und dann einbringst das Motorrad bei uns ran zu können. Genau, und wird schon die 54 Kubik vom Motorrad. Das kann so viel Leistung, ja, musst du noch in der Radbike haben. Tobi Fink! Genau, mit dem Motorrad die Hüfte über den Lenker durchgestreckt. Jetzt kommt Tom Ferber in den Anlauf. Titus ist auch gut drauf, das Bike läuft richtig vom Titus jetzt, hoffe ich. Er hat ja gestern noch ein bisschen geschraubt. Und Viktor, ihr seid soweit. Ja, Hamburg, lasst was lernen. Macht mal ein bisschen Lärm hier. Stancho Lionhearts. Los geht es. So. Ich bin gespannt. Jede Chance am Arsch. Los geht es für den Viktor. Erstmal mit dem Wheelie. Der Titus liegt nach. Und auch die Mariam haut die 350er Husqvarna hier gleich mal aufs Hinterrad. Ja, noch einmal zurück das Ganze. So, jetzt geht die Stufe schon eine Etage höher, sage ich mal. Ein Fuß hinter und vorne hängt das Ganze im Wheelie. So sieht es aus. Noch einmal zurück hier für Viktor. Ja, und Titus auch zur Unterstützung. Auch Marian jetzt hier mit einem Fuß in den Bahn. So, Viktor jetzt mit beiden Füßen in den Bahn unterwegs.